Hallo Leute, ich habe ein neues Problem, das ich mir aber nicht erklären kann, was es genau sein soll. Ja, ich starte mal. Ist das Motorlager oder so wahrscheinlich, was da so am Klappern ist? Weil ich habe keinerlei Fehlermeldung, ich habe kein Öl im Wasser oder Wasser im Ölkreislauf. Verbrauch ist ganz normal und der Wagen fährt auch ganz normal. Und es wird auch leiser, je schneller ich fahren würde. Ich bin da gestern da eine ganze Runde mitgefahren. Und ich verstehe jetzt auch einfach nicht hundertprozentig, wo das herkommt. Wie gesagt, ich kann Gas geben. Es fährt auch ganz normal. Ich bin auch gestern wirklich ein paar hundert Kilometer Test gefahren. Und ich bin mal über eine Bodenwelle gefahren. Eine heftige. Die habe ich im Dunkeln nicht gesehen. Und seitdem wird das Geräusch jetzt immer lauter. Es geht also auch nicht ganz weg. Aber es wird zwischendurch mal leiser und mal lauter. Je nachdem. Keine Ahnung. Also es hat auch nichts irgendwie mit dem Drehlauf vom Motor zu tun. Ich frage mich gerade wirklich, ob das Motorlager ist vielleicht. Auf der linken Seite. Weil anders kann ich mir das auch nicht erklären. Ich mache mal die App auf.